Heute geht es um deine berufliche Langzeitperspektive, wenn du oft im Arbeitsoverload bist. Manchmal kommen wir in solche Zustände, in denen wir das Gefühl haben, mir ist alles zu viel. Ich kann nicht mehr, ich möchte nicht mehr. Ich weiß auch gar nicht genau, wo ich anfangen soll. Alle wollen was von mir, alle. Ja, also dieser Zustand von Overload, von ich kann Ich halte es vielleicht gerade so noch die ich halte es vielleicht gerade so noch aus, die Prozesse am Laufen zu halten und auch mehr schlecht als recht. Und ja, in diesem Zustand ist natürlich Freiraum das, was wir am allermeisten brauchen und das, was am allerschwierigsten zu realisieren ist. Ich möchte deshalb am Anfang dieser heutigen Folge einfach mal so einen Entwurf machen von eine Idee davon geben, wie sich Freiraum anfühlen kann, und du kannst dabei innerlich mal so mitgehen, mitdenken, vielleicht auch mitspüren, ob das für dich so stimmt. Und es geht hier jetzt nicht darum, dass das jetzt schon realisierbar wäre, sondern es geht mir eher darum, so was wie eine Zukunftsvision, eine Zielvorstellung zu formulieren, die für dich stimmt. Und wenn sie für dich nicht stimmt, dann kannst du das nutzen als Gegenentwurf oder als Reibungsfläche, um deinen eigenen Entwurf, wie für dich eine gelingende berufliche Zukunft aussehen könnte. Also die zu entwerfen. Freiraum hat für mich 3 Komponenten. Zum einen ist es so, dass wir, wenn wir ein Freiraumerleben haben, dass wir dann gedanklich klar sind. Also, ich vergleiche das immer ganz gerne mit dieser Metapher eines stillen Bergsees, über den kein Lüftchen streicht. Und diese Bergseen, ich weiß nicht, ob du schon mal im Hochgebirge warst oder in Skandinavien. Also, ich war schon oft in Norwegen, und diese Landschaften dort oder diese Seen, die es dort in den Bergen gibt, ja, das ist was wirklich sehr Besonderes, dort an so einem See zu stehen. Ich bin da oft auch längere Zeit, also für mehrere Tage, wenn ich in Norwegen bin. Und das ist dort ganz still. In der Regel gibt's dort gar nicht viele Geräusche, gar nicht viele Lebewesen. Also manchmal hört man so Krähen, die oder Vögel, ja, Krähen vielleicht, die über den See fliegen, und dann krächzen die. Und man hört es aber, selbst wenn die ganz weit weg sind, hört man die trotzdem sehr deutlich. Und das hat damit zu tun, dass das eigentlich wirklich so still ist dort oben. Und man hört auch den Wind. Also wenn Wind geht, dann hört man den, also wie er so durch die Gräser durchstreicht. Aber wenn es so ganz still ist, wenn kein Wind geht, ja, dann hört man vielleicht irgendwo aus der Ferne auch so ein Wasser plätschern und diese Vögel, und sonst ist da nichts. Und dieser Zustand, das meine ich mit, das wäre für mich gedankliche Klarheit. Also, es ist still, und dann sind da so diese einzelnen Geräusche, und die Wasseroberfläche von diesem See ist glatt. Und wenn wir einen kleinen Stein reinwerfen in diesen See, dann können wir die Wellen ganz genau wahrnehmen. Die Wellen, die, ja, dann sich ausbreiten, konzentrisch. Und ja, und das wären so diese Steine, das wären dann so die einzelnen Gedanken oder die einzelnen, ja, Impulse, die dann entstehen im Denken. Und
Das ist ein ganz klares Kennzeichen von Freiraum. Also, wenn wir uns in so einem Zustand befinden, dann können wir quasi einen Gedanken nach dem nächsten ganz klar fassen, und es bedeutet nicht, also, Freiraum bedeutet nicht, dass wir nichts zu tun haben oder dass wir nicht auch viel Arbeit haben können zum Beispiel, aber es heißt, es hat sowas von, es ist immer klar, was als Nächstes zu tun ist. Es ist nicht zu viel, sondern es ist so wie eins nach dem anderen, ein Stein nach dem anderen, und dann kann sich die Wasseroberfläche zwischendrin auch wieder glätten und dann kommt der nächste Stein oder die nächste Welle oder das nächste Geräusch von den Vögeln oder von den kleinen Bächen, die diesen See speisen. Und ja, also das wäre so die Ebene des Denkens, die Ebene der Gedanken. Die nächste Ebene ist die Ebene des Erlebens. Wenn wir Freiraum erleben, dann fühlt sich das so an, dass wir zentriert und weit zugleich sind. Und zentriert heißt so, ich bin bei mir und ich spüre, was bei mir vor sich geht. Und das bedeutet nicht unbedingt, dass es mir durch und durch gut geht. Also, das bedeutet nicht, dass ich so in einer warmen Badewanne von, ja, angenehmen Empfindungen schwimme. Das heißt nicht Freiraum. Es kann durchaus sein, dass ich innere Spannungen erlebe, dass es auch Spannungen zwischen mir und anderen Menschen gibt. Aber ich begegne diesen Spannungen sozusagen mit einem gewissen Wohlwollen, mit einer Haltung von: „Ich möchte das, ich erfreue mich daran.“ Es macht Spaß, diese Spannungen auszuhalten, aus diesen Spannungen auch Kreativität, kreative Impulse entstehen zu lassen, und mein Erleben ist quasi trotzdem weit. Also, es ist so, dass ich spüre, es gibt all diese Spannungen. Es ist quasi ein großes Spannungsfeld, in dem ich mich befinde, ein berufliches Spannungsfeld, das aus ganz vielen verschiedenen Facetten besteht, und dennoch ist es so, dass dieses Spannungsfeld für mich sowas ist wie ein Spielfeld, das macht mich neugierig. Was sind da alles für Spannungen? Und ich nutze diese Spannungen auch, um aus ihnen heraus Projektideen oder Handlungsideen oder meinetwegen auch Konzepte, Gedanken in Konzepte und Inhalte zu entwickeln. Und es ist nicht so, dass ich darunter leide oder so, dass diese Spannungen existieren. Also, im Freiraum habe ich diese große Herzensweite, die all diese Spannungen quasi umschließt und sie willkommen heißt, als ein willkommenes, kreatives Gestaltungsfeld. Die dritte Komponente von Freiraum ist die klare Handlung, die klare Handlungsorientierung. Das bedeutet, ich weiß, was zu tun ist. Und es reicht, wenn ich Freiraum erlebe, dann reicht das, dass ich so sagen wir vielleicht die nächsten 2 oder 3 Schritte kenne. Ich muss nicht alles wissen. Ich muss nicht alles durchgeplant haben. Dieses durchgeplant sein ist eher das Gegenteil von Freiraum. Also, bei mir ist es so, dass wenn alles durchgeplant ist, was vor mir liegt, dass mir das den Freiraum völlig nimmt. Also, das ist eher so, dass mich das erstickt, und auch hier habe ich ein Bild. Für mich wäre das ein Feuer, das ausgeht, weil da viel zu dicke Balken drauf liegen. Also, stell dir mal so ein Lagerfeuer vor, und dieses Lagerfeuer wird immer weniger, weil da so ganz dicke Äste drauf liegen, die einfach nicht entzündet werden können. Und
weil das Feuer noch gar nicht die Kraft hat, diese dicken Äste schon zu entzünden, und Planungen, also die allzu weit in die Zukunft reichen und die sozusagen so völlig durchstrukturiert, durchsystematisiert sind, die haben bei mir häufig eher so diesen Effekt von diesen dicken Balken, und ja, dann geht das Feuer aus. Ja, dann weiß ich gar nicht mehr, was zu tun ist, und in der Mitte dieses Bergs, da ist dann wie so eine Lücke oder so ein leerer Bereich, der, ja, wo eigentlich gar nichts mehr passiert. Also, das ist so, ich finde ja eigentlich diesen Begriff des Burnouts, wenn man den mal wörtlich nimmt, ja, da ist innen drin so was Ausgebranntes, und ja, ich kenne das schon auch von mir selbst, so diese Zustände, dass ich dann manchmal rein oder in so eine Richtung, in so eine Tendenz reingerate, wo das dann innerlich sich so leer anzufühlen beginnt. Und ja, und da ist ganz wichtig, also wenn ich das merke bei mir, dann ist ganz wichtig: „Okay, jetzt Freiraum schaffen“, weil das ist, also wenn ich glaube, dass, oder ich habe so eine Ahnung, dass wenn das weitergeht, wenn dieser Prozess weitergeht, das ist dann richtig übel, da da wieder rauszukommen. Und genau, also deswegen das Gegenteil dieses ausgebrannten, ausgehöhlten Feuers, das nicht mehr richtig, das eben kein Feuer mehr ist, sondern da liegen dann einfach diese toten Balken dann kreuz und quer gestapelt. Das Gegenteil wäre eine klare Handlungsorientierung. Das bedeutet, es ist sowas wie: Ich weiß, was als Nächstes zu tun ist, und bei einem Feuer, ich weiß nicht, ob du schon mal, ja, ein Lagerfeuer geschürt hast oder auch ein Feuer im Ofen. Das ganz Wichtige ist dabei, dass man das so stückchenweise macht und immer den nächstgrößeren. Also, ja, du beginnst mit ganz kleinen Holzstückchen, vielleicht schürst du das Feuer an mit Papier, und dann legst du erstmal nur so ganz dünne Holzstückchen drauf, und auf diese kleinen, dünnen Holzstückchen dann größere, und irgendwann sozusagen, wenn das dann stärker wird, dann kannst du auch so dicke Balken drauflegen, dann brennen die auch. Aber am Anfang sozusagen ist das Wichtige, dass diese kleinen, ja, dass es eben schrittweise geschieht und dass es ein Prozess ist. Also, das geht nicht von Anfang an, dass dass gleich alle dicken Balken draufgelegt werden, dann geht es wieder aus. Ja, das funktioniert nicht, sondern es ist ein Prozess. Es braucht seine Zeit, es braucht Geduld, es braucht auch Liebe und Zuwendung, dieses Feuer. Und dann kann das sozusagen ein richtig schönes, prasselndes, dickes, wärmendes Feuer werden. Ja, und ich möchte jetzt mal dir diese Bilderwelt, die ich jetzt entwickelt habe, noch mal die Essenz davon ins Gewahrsein holen, und dazu lade ich dich ein, wenn du möchtest und wenn das gerade passt, schließ doch mal deine Augen und lass doch mal diese Landschaft vor deinem inneren Auge entstehen. Also, da ist dieser Bergsee, und du bist an diesem Bergsee in einer Sommernacht, und da ist so eine Feuerstelle, und du hast alles, was du brauchst an dieser Feuerstelle. Und stell dir das mal so vor deinem inneren Auge, und ja, und du weißt, da gibt's diese ganzen Spannungen in der Welt, aber du hast jetzt so einen gewissen Abstand. Also, dort, wo du jetzt bist, weißt du um diese Spannungen, aber die sind auch ein Stück weit weg. Die sind unten im Tal, in den Ortschaften, die es dort gibt, mit den Menschen, die es dort gibt. Du hast auch keinen Computer an diesem Bergsee, du hast keinen Handyempfang. Du bist dort wirklich nur für dich. Und da ist diese Feuerstelle, und es wird langsam dunkel, die Abenddämmerung beginnt, und ja, und stell dir das mal so vor deinem inneren Auge. Was fällt dir auf?
und machst dir dort so richtig gemütlich an diesem Lagerfeuer, an dieser Stelle, an dieser Feuerstelle. Und vielleicht brauchst du noch irgendwas, eine Decke oder ein Getränk oder vielleicht auch was zu essen. Ja, und lass das so entstehen, diese Szene, und füll die aus mit kleinen Details. Was begegnet dir dort? Ja, und frag dich mal, was ist so der Funke, mit dem du dieses Feuer entzünden kannst? Was ist so dein ganz persönlicher Funke? Was ist deine Leidenschaft? Und vielleicht ist das so ein bisschen vergangen oder so gar nicht in deiner Erinnerung oder gar nicht so akut bewusst. Was ist denn eigentlich deine Leidenschaft in deinem Beruf? Aber vielleicht erinnerst du dich oder vielleicht gibt es da in dir doch so einen Zugang, wo du so dieser Funke, diese kleine Flamme vielleicht auch, wo du die aufspüren kannst. So, und frag dich so, was ist denn eigentlich oder wirklich, so wirklich, worum geht's denn so ganz unterm Strich wirklich in meinem Beruf? Was ist das Wesentliche? Was ist so die ganz innerste Essenz? Warum mache ich das eigentlich? Ja, und vielleicht entsteht da so eine innere, ja, so ein Empfinden von was es mit dir zu tun hat. Also, mit dir ganz persönlich. Was ist so deine ganz persönliche, dein Beitrag, den du gern geben möchtest und den du auch geben kannst, also, was wirklich auch ohne Anstrengung, weil du das gibst, weil du so bist, von deinem Wesen her so bist, dass du diese Dinge gibst, gerne gibst. Und ja, und was ist so dieser ganz persönliche, was nur von dir kommt, dieser kleine Beitrag zu deinem Berufsfeld, der wirklich von dir kommt? Und vielleicht hast du da eher so eine Ahnung oder vielleicht ist das noch gar nicht so richtig klar, aber vielleicht hast du so ein Empfinden dafür, was so grob in welche Richtung das gehen könnte. Ja, und halte das mal so gedanklich für dich fest, für dich selbst. Vielleicht gibt es da so was wie eine Überschrift und die muss noch nicht so genau passen, nur so ungefähr eine Überschrift, so mein Beitrag, meine Leidenschaft, mein mein innerer Funke, den ich einbringe in mein Berufsfeld. Dann als Nächstes frag dich mal, was sind so die kleinen Holzstückchen, die du mit diesem Funken entzünden kannst? Ja, und vielleicht braucht es auch noch sowas wie Zunder, also ein Papier oder ja, so eine Startkohle
Konfiguration, so könnte man das nennen. Eine, ja, was ist so das feine Brennmaterial, das auch wirklich Feuer fängt, wenn du diesen Funken startest, wenn du den so rausbringen würdest aus dir, und was in deinem Berufsfeld würde dann Feuer fangen, und versuch mal, so deinen Blick ganz weit werden zu lassen und so über dein gesamtes Berufsfeld schweifen zu lassen. Und wo gibt es sowas wie kleine Stellen, die leicht Feuer fangen für deinen Funken, also die empfänglich sind für deinen Funken. Und finde da mal so einige Beispiele. Vielleicht gibt es auch nur ein Beispiel. Das wäre auch gut. Versuch mal so den Blick ganz weit werden zu lassen, und wo gibt es Menschen oder Bereiche oder Stellen, die empfänglich sind und die gerne Feuer fangen wollen, die du anzünden kannst mit deinen Ideen. Ja, genau, versuch die mal klar zu bekommen und zu benennen. Also mach dir innerlich, gedanklich so eine Liste vielleicht. Und dann als Drittes, überleg dir mal, was wären denn die größeren Holzstücke, die du jetzt da drauflegen kannst, und nimm nicht gleich die ganz großen. Also nimm eher so eine mittlere Größe. Also wenn das erste Holz, die ersten Zweige brennen, wie könntest du dieses Feuer nähren? Also vielleicht gibt es da auch schon einige Ideen für vielleicht Gespräche, die du führen könntest, vielleicht für bestimmte kleine Projekte, ja, vielleicht so Ideenpapiere oder sowas. Oder vielleicht manchmal ist es auch gut, so Probeprojekte zu machen, also mal was auszuprobieren einfach. Und vielleicht kommt dir da was in den Sinn, also zusammen mit diesen Menschen oder mit diesen Stellen in deinem Berufsfeld, ja, wie könntest du diese, also was könntest du da starten? Was könntest du quasi auf dieses Feuer drauflegen? Und es muss nichts Großes sein. Wahrscheinlich hast du nicht viel Zeit zurzeit für große Projekte, aber es reicht vielleicht schon sowas, was nur 5 Minuten dauert am Tag, aber was du stetig füttern kannst. Ja, was kommt dir da in den Sinn? Zusammen mit diesen empfänglichen Personen, was wäre da möglich? Ja, die Langzeitperspektive ist, dass du irgendwann auch wirklich große Projekte auf dieses Feuer legen kannst, also dickere Stöcke, dickere Stämme, und dass dieses Feuer wirklich so richtig wärmt. Und das ist so eine ganz starke Langzeitperspektive. Und in diesem Feuer,
Das ist nach wie vor dein Funke, der in diesem großen, wärmenden Feuer an diesem See immer noch brennt. Du hast jetzt in der Meditation mal 3 Minuten Zeit, um dir innerlich zu vergegenwärtigen, so wie würde sich das anfühlen, wenn dieses Feuer wirklich Teil deines Berufslebens wäre, wenn dein Berufsleben sich wirklich gewandelt hätte. Und manchmal dauern diese Prozesse einige Jahre. Das geht nicht von jetzt auf gleich, aber ja, so was wäre das für ein Leben, wenn dieses Feuer wirklich dauerhaft, nachhaltig funktioniert und brennt in deinem Beruf. Du hast jetzt 3 Minuten Zeit, um dir das gedanklich auszumalen, wie würde sich das anfühlen? Meine ganz persönliche Vision für ein gelingendes Berufsleben ist die, in der ich nicht alleine an diesem Feuer sitze. In meinem in meiner Vision ist es so, dass da andere Menschen auch um dieses Feuer sitzen, gemeinsam mit mir, und jeder wirft immer mal wieder so einen Scheit hinein. Also, jeder trägt auf seine Weise immer wieder bei und ja, und hält dieses Feuer gemeinsam mit den anderen am Laufen. Und das hat für mich aber so eine ganz gemütliche Atmosphäre. Also, es ist so ein ganz gemütliches Langzeitlagerfeuer und
die Personen, die da um dieses Feuer herumsitzen, die haben gar nicht so einen großen Aufwand, die müssen gar nicht so viel Kraft aufwenden, damit dieses Feuer weiterbrennt, weil es alle gemeinsam wärmt. In meiner beruflichen Zukunft, wenn die so entsteht, wie ich's gerne hätte, dann wäre das wirklich ein sehr entspanntes Arbeiten. Es wäre sozusagen, wenn es nötig ist, werden neue Ideen, neue Scheite, neue Handlungen so eingebracht in dieses gemeinsame Berufsfeld, und es ist quasi zugleich so ein innerliches Zurückgelehntsein, und ich weiß, ich kann mich daran auch wärmen. Also, es ist eine stetige Wärmequelle. Dieses Gemeinsame ist eine stetige Wärmequelle, auf die ich mich auch verlassen kann. Ja, und vielleicht entsteht irgendwann mal eine Welt, in der nicht nur an den norwegischen Bergseen, sondern überall so diese ganz vielen kleinen Feuerstellen entstehen, also dass das Berufsleben so aussehen könnte, dass immer Menschen immer wieder sich begegnen an diesen Lagerfeuern und auch am Meer, auch auf dem Land, und da sozusagen sich an diese Feuer dazusetzen können und da sich ein bisschen wärmen. Vielleicht wandern sie auch mal von Feuer zu Feuer, wenn irgendwas nicht mehr passt, aber insgesamt ist das quasi eine sehr ruhige Berufswelt, eine sehr ruhige Szenerie, die ich da so vor mir sehe. Das wäre meine ganz persönliche Vision für, ja, Berufsleben im 21. Jahrhundert. Und ich stelle dir das hier so zur Verfügung, damit du dich auch daran reiben kannst. Vielleicht ist das bei dir ganz anders, vielleicht hast du da ganz andere Vorstellungen, und ja, und darfst innerlich gern auch Nein sagen zu dem, was ich hier entwickle, und anhand dessen so genauer Ja sagen zu dem, was bei dir für dich stimmig wäre. Und das ist so die zentrale Botschaft. Du darfst träumen, du darfst dir wirklich das wünschen, dass es für dich total stimmig ist und passt. Das ist die Botschaft, die ich dir geben möchte für heute. Ja, alles Gute und bis zum nächsten Mal. Tschüss.